So, das ist die Kette, die habe ich jetzt gemacht. Und das ist das Werkzeug dafür. Kettenschlüssel. Und dann ist Folgendes. Das muss auf 16 gestellt werden. Ja. Und dann wird das Ritzel rausgenommen. Und jetzt muss ich das alles nur noch wieder zusammenbringen. Und dann noch was. Die Schraube, die war da drin, wo jetzt der Kranzschlüssel drin steckt. Also den rausnehme und dann die Schraube wieder reindrehen, wenn ich fertig bin. Jo, dann gucken wir uns das gleich mal an. So, also hinten und vorne ist es jeweils auf dem größten Kranz, obwohl ich schon 4 Stück rausgenommen habe. So, also das ist wunderbar.